Okay, Leit, habe die Ehre. Wir probieren mit Age of Empires 3. Das heißt, wir bauen eine Basis, produzieren Einheiten und zerlegen den Feind. Pass auf, und da spielen wir die Kampagne. Und die spielen wir auf Mittel. Muss langen. Der Falke landet auf Malta. Ab geht's. Die Geschichte meiner Familie in der neuen Welt beginnt mit dem Angriff auf Malta, dem letzten Außenposten eines aussterbenden Kreuzritterordens. Eins ist gewiss. Mein Ahne Morgan Black gehörte den Rittern des heiligen Johannes an, als diese die Insel gegen Sahin und die Osmanen verteidigten. Der Rest... Nun, wie in den meisten Familien ist es schwierig, Wahrheit und Legende auseinanderzuhalten. Morgan, die Osmanen sind gelandet. 1000 Janitscharen, angeführt von Sahin dem Falken. Alan Magnan ist immer noch Anführer der Ritter. Und er sagt, wir müssen sie am Strand aufhalten. Wir beziehen hier Stellung. Die Kreuzzüge sind vorüber. Und dein Orden ist auch nur noch ein Relikt. Ich bin noch nicht bereit zu sterben, Falke. Und unser Orden wird nicht untergehen. Er ist bereits untergegangen, Morgan. Willst du mit ihm untergehen? Der Ausbruch. Stationiert die Armbrust an den vorderen Wällen und attackiert die Janitscharen. Haltet das Fort um jeden Preis. Die Janitscharen. Wollen wir die Bomben greifen noch? Ready. Yes. Bomben doch, verteidigen. Iwis. Amon. Bei der Benötigung. Die Rundturm. Iwis. Jetzt draußen, bleiben wir durch. Wandamand. Avaunt. Und hier wieder runter. Und die schützen nur die Mauer durch, schön. Tut mir recht leid. So, pass auf. Pikeniere. Rodeleiro. Moment mal. Oh, ich hab nicht. Yes. Die sterben wie die Fliegen. Seine, meine. I mean so. Yes. Bruder. Armbrustschützen. Schalt bitte Ressourcen aus. Wandamand. Und sie können die Mauer einreißen? Mit Fackeln? Mit den, oder? Ja, schützt wie blöd runter. Pass auf, bis abwarten. Wie schaut's denn aus? Kann ich die Mauer reparieren? Schaut nix aus. Yes? Freunde, ans Werk. Hau die Deppen weg. Iwis. Die unverschämten Janitscharen. Ausgeschirmt. Avaunt. Leon. Ready. Freunde, iwis. Hier doch. Jeder schützt die Mauer, gell? Mit Risiko. I mean so. Commandement. Avaunt. Leon. Avaunt. Leon. Avaunt. Leon. Alter, die rückt man noch. Dann noch runter, wir. Greift die osmanischen Reiter mit den Pikenieren an. Leon. Yes. Osmanische Reiter, wer denn? Wer reitet hier? Die Deppen. Die machen wir noch. Paar Schützen. Ready. Die Pikeniere. Yes? I will. Komm, wart mal. Yes! Ich hab den hier nicht. Komm schon rüber. Ready. I will. Leute, können die absteigen? Bitte besser. Der rotzt auch schon. Der möchte gerne Rambo. Commandment? Yes. Ladies, hier da. Den stepp ich jetzt mal runner, gell? Da fliegt der Sturm. I will. Yes. Komm, da runter. Gibt der da eine? Ich glaub, nix aus. I whiz. Nugel, Nubber. My Lord, die Türken bringen die große Bombarde in Anschlag. Wie sollen wir sie mit Pike und Muskete besiegen? Unmöglich. Wir brauchen Kavallerie. Wir müssen Kommandant Allen und den Rittern ein Signal geben. Zwei Siedler sollen auf den Hügel im Westen steigen und das Signalfeuer entfachen. Yes? Signalfeuer. Ready. Da hinten? Oh Gott. Commandment? Yes? Freiwillige vor. Auf wieder. Yes. Zwei Siedler. I will. Heil? Yes. Commandment? Yes. Command. Yes? Yes. Pass auf, die hat mir da die Stellung, gell? Die stehen schon vor der Haustür. Oh, Freunde. Schau. Ready. I will. Yes, sir. Die Franzosen sind auf dem Hügel und versuchen, ein Signal zu geben. Schickt ein Schiff um ihre Flanke herum und greift diese Siedler an. Commandment? Pass auf, sie sind da oben, gell? Kann ich zoomen? Eigentlich schon, aber nicht aus. Maximum. Morgan, die Osmanen brechen seitwärts aus, um die Siedler auf dem Hügel anzugreifen. Gut. Dann müssen wir uns beeilen. Schickt einige Männer auf den Hügel, um diese Siedler zu verteidigen. Wenn sie sterben, sterben wir auch. Commandment? Eine Kaserne. Ich glaub, die macht einmal platt. Dieser Bengel. Weiter ist auch nicht. Oh, da sind wir da. Dort genauso. Yes? Pass auf, sie sammeln, gell? Die setzen wir auf die Eins. Oder die Buben. Freunde, kurzer Prozess. Der Schlung, der Stocher. So, wie schaut das aus? Super, oder? Der reißt mir sie ab. Deine depperten Bombarden. Warum schaut das da? Für meinen Geschmack dauert ein bisschen zu lang. Yes. Babe, auf wieder. Jawohl. Klang dazu. Wenn das fällt, bin ich K.O., oder? Werd ein bisschen produzieren, gell? Für den Gegenschlag. Da fliegen die Hutbredel. Geschafft! Das Signalfeuer brennt! Es brennt. Noch mehr Bombarden! Hoffentlich ist Allen unterwegs. Mehr Bombarden. Net krie die Kavallerie. Da gehn mer daher. Warum brennt das Signalfeuer? Und warum bin ich hier, Morgan? Ich habe euch befohlen, das Fort zu halten. My Lord, Sahin der Falke rückt mit schweren Bombarden vor. Nun, der Falke kann es mit meiner schweren Kavallerie nicht aufnehmen. Voran, Morgan! Zerstört diese Kanonen! Ja, my Lord. Schickt die Kavallerie durch das Fort und schaltet diese Bombarden aus. Freunde, auf die Bombarden! Wir müssen mit. Es geht mit Tempo. Noch zwei. Ready. Auf die Bombarden. Gut gemacht. Holen wir uns die letzte. Das ist die letzte Bombarde. Ausgezeichnet. Wir haben den Falken besiegt. Im Augenblick. So, das war's schon mal mit Mission Nummer 1. Malta, Stufe 2. Neue Karten? Nein. Manche kriegen wir erst noch.